السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In den vergangenen Tagen ist ein Busurg und Gelehrter der Jamaat Mukarram Usman Chini Sahib verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah Ta'ala hat ihm die Möglichkeit gegeben, aus einer weit entfernten Region, aus China, durch seine Vorherbestimmung nach Pakistan zu kommen und die Ahmadiyyat zu akzeptieren. Allah hat seine wundervolle Behandlung ihm gegenüber mehrmals auf wundersame Art und Weise gezeigt. Er hat die Ahmadiyyat akzeptiert, dann das Wissen der Ahmadiyyat angeeignet, sein Leben der Jamaat gewidmet, Waqf gemacht und sein ganzes Leben als Waqf-Zindagi gearbeitet. Er hat eine Autobiografie geschrieben, in der er sehr ausführlich darüber berichtet hat, wie es dazu kam. Es ist zwar nicht die Zeit, alles daraus zu präsentieren. Er hat auch verschiedenen Menschen seine Erzählungen, seine Geschichten, über sein Leben berichtet. Und auch die Menschen haben über ihn geschrieben. Und all das ist sehr ausführlich und sprengt den zeitlichen Rahmen, wenn man das berichten möchte. Das sind sehr glaubensstärkende Ereignisse in seinem Leben. Sein Leben, seine Dienste, seine Biografie ist so groß und so voll und inspirierend, dass man ein ganzes Buch schreiben kann. Und ich glaube, Khudamul Ahmadiyya Pakistan kann diese Arbeit auch leisten. Ich möchte diesen Busurg Waqf-e-Zindagi und Diener der Jamaat, der ein sehr aufrichtiger Mensch war, Murabbi Silsila, ein Wissensgelehrter, ein Gelehrter, der auch den Lehren folgte, und er war ein Freund Allahs, ein Waliullah. Die Waqf-e-Zindagi und Muballighin, für sie ist das ein Vorbild, das sie befolgen sollten. Und für jeden Ahmadi ist dies ein Vorbild gewesen. Viele Menschen haben über sein Leben geschrieben, wie ich gesagt habe.
Ich werde kurz darüber berichten. Usman Chini Sahib, so wurde er genannt. Sein eigentlicher Name war Muhammad Usman Chuchushi. Er ist am 13. April 2018 verstorben. Am 13. Dezember 1925 wurde er in einem muslimischen Haus geboren in der Provinz Anhui in China. Nach der Schule im Jahre 1946 machte er einen Advanced-Kurs an der Universität Nanjing und in den Politikwissenschaften studierte er dort an der Uni und er hatte aber kein Interesse an der Politik und deswegen dachte er auch Rechtswissenschaften und Philosophie und Religion zu lernen. Er wollte eigentlich nach Türkei fliegen, um dort zu lernen, aber 1949 kam er nach Pakistan und machte das Bait, indem er über die Jamaat sich informierte. Dann lernte er an der Jamia Ahmadiyya. 1957 legte er einen kurzen Kurs der Mubalerin ab. Am 16. August 1959 machte er Waqf und im Jahre 1960, im Januar, wurde er eingesetzt als Murabi Silsila. Dann, um die Mubalerin-Class zu lernen, machte er 1961, schrieb er sich wieder in die Jamia ein und im Jahre 1964 bekam er den Shahid-Abschluss. In Pakistan, Wakalat Tasnif, Rabwa, Karachi und Rabwa arbeitete er als Murabi und Waqf Zindagi. Im Jahre 1966 nach Singapur und Malaysia ging er dorthin und diente der Jamaat. Ungefähr 3,5 Jahre arbeitete er in Singapur und einige Monate, 4 Monate in Malaysia. 1970 kam er nach Pakistan und war Murabi Silsila an verschiedenen Orten. Er machte Umrah und Hajj. Und nach der Auswanderung von Hazrat Khalil Rabi in London, als hier in London verschiedene Büros gegründet wurden und die Arbeiten wuchsen und die Literatur der Jamaat auch übersetzt werden musste, wurde das chinesische Desk gegründet und er wurde hierher gerufen und hatte die Aufgabe bekommen, chinesische Bücher zu schreiben und ins Chinesische zu übersetzen. Den Heiligen Koran vor allem hat er übersetzt. Verschiedene Bücher über die Jamaat und die Lehren der Jamaat hat er geschrieben. Er hat eine Frau, einen Sohn und 2 Töchter hinterlassen. Was die chinesische Übersetzung des Heiligen Koran angeht, im Jahre 1986 fing er mit der Arbeit der Koranübersetzung ins Chinesische an, gemäß Hazrat Rabis Anweisung. Und dann wurde er 1984 nach Großbritannien gerufen. Und nach 4 Jahren konnte diese Übersetzung vervollständigt werden. Chini Sahib selbst schreibt, dass die chinesische Übersetzung des Heiligen Koran viel Zeit in Anspruch nahm und Hazrat Rabbi hatte angewiesen, dass dies zum Jubiläumsjahr 1989 veröffentlicht werden musste und er bemühte sich sehr darum, auch um Menschen, die Korrektur lasen und beim Stil mithalfen. Und es war sehr schwer, aus Pakistan und aus Großbritannien diese Aufgabe zu machen.
Und es gab Menschen, die zwar die chinesische Sprache kannten, aber den Islam nicht kannten. Und es gab Menschen, die sich mit dem Islam auskannten, aber die chinesische Sprache nicht kannten. Deswegen war es sehr schwierig, das von hier aus zu machen. Und er sagte, als die Übersetzung fertig war, wurde auf Anweisung von das Musirabe wurden chinesische Experten konsultiert in Malaysia und Singapur. Und Alhamdulillah, durch die Segnung Allahs war es eine sehr gute Übersetzung. Und er schreibt voller Demut, dass ich diese Aufgabe nie hätte machen können. Das war nur die Segnung Allahs, dass ich dies schaffte. Er sagt, dass es gab auch einige Übersetzungen in der chinesischen Sprache und auch später gab es einige Übersetzungen mit großer Anzahl. Aber die Übersetzung der Jamaat Ahmadiyya hat eine ganz besondere Stellung unter diesen Übersetzungen. Und in keiner Übersetzung finden wir diese Besonderheiten. Dort ist die Theologie der Jamaat vorzufinden. Und das ist ein Meisterwerk. Und in China und in anderen Ländern gab es viele Kommentare über diese Übersetzung, die diese Übersetzung als die beste Übersetzung nannten. Die Übersetzung der Jamaat ist sehr beliebt. Und es gibt einige Menschen, die Vorwürfe machen, dass einige Tafasir gemacht wurden, Kommentare gemacht wurden. Aber jeder hat gesagt, dass die Übersetzung sehr, sehr gut ist. Ein Professor aus China, Ling Song, hat über die chinesische Übersetzung des Heiligen Korans Bücher geschrieben, ein Buch geschrieben, worin er auch unsere Übersetzung erwähnt hat. Und 15 Seiten hat er dieser Übersetzung gewidmet, diesem Kommentar der Übersetzung, über die Übersetzung. Und der Professor hat sehr ausführlich die Besonderheiten dieser Übersetzung genannt und gesagt, dass gewöhnliche Gelehrte die Übersetzung so vollziehen, dass einige Wörter nicht richtig übersetzt werden, sondern arabische Wörter hingeschrieben werden oder in Fußnoten es erklärt wird. Aber es scheint, dass sie das Wort nicht kennen. Und Usman Sahibs Übersetzung hat die Besonderheit, dass er auch solche Wörter übersetzt hat und die Basis, auf die Grundlage, auf die er diese Übersetzung aufbaut, die schreibt er auch mit rein. Der Professor sagt, dass ich oft auch Usman Sahib traf und ich denke, dass dieser Mensch, dieser Professor sagt, dass dieser Mensch der sich als Autorität über den Islam betrachtet. Er sagt, dass es ein demütiger, einfacher, aufrichtiger, ehrlicher und prinzipientreuer Mensch, also Usman Chini Sahib. Und er sagt, ich habe ihn im Ramadan eingeladen. Usman Sahib hat gefastet und er nennt den Heiligen Koran ein erhabenes Buch Allahs. Und er schreibt, es gibt einige Teile der Übersetzung, die chinesischen Sunnis nicht akzeptieren wollen, aber kann man denn leugnen, dass diese Person ein Anhänger der Gottes Einheit ist und den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam liebt und die Gebote Allahs befolgt? Sicherlich nicht. Chini Sahib hat hat die Produzierung der chinesischen Literatur vorbereitet und es gibt die englischen Titel lauten My Life in Ancestry, Introduction to Morality. 7 Bücher hat er selbst geschrieben, es sind aber 35 Bücher, die er übersetzt hat oder übersetzen lassen hat. An Outline of Ahmadiyya Muslim Jamaat, eine Vorstellung der Jamaat, Outline of Islam, Fundamental Questions and Answers about Islam, sind grundlegende Fragen über den Islam, Islamic Concept of Jihad and Ahmadiyya Muslim Jamaat,
Auch das hat er in Chinesisch geschrieben. Ahmadiyya Muslim Community's Contribution to the World. Das hat er alles selbst geschrieben. Was ist die Bedeutung des Islams im menschlichen Leben? Das sind in Kürze einige seiner Bücher. Seine Ehefrau schreibt über sein häusliches Leben. Als aus Pakistan die Richter für Osman Sahib kamen, hat mein Vater erst einmal nicht gewollt, dass dies passiert, weil ich war 20 Jahre alt und Osman Sahib war 50 Jahre alt. Sie ist auch Chinesin. Und aber letzten Endes, als er mir über ihn erzählte, dass ich selber entscheiden soll, sagt sie, ich sah im Traum, dass ich in einem Land irgendwo bin und leeren Händes bin und ich dachte, dass ich verloren bin, aber dann sah ich einen Mann in weißen Gewändern. Er sagte, und eine Stimme sagte mir, diese Person wird alle deine Bedürfnisse erfüllen. Und ich sah Osman Sahib im Traum und er war in weißen Gewändern und war bei mir. Als ich Osman Sahibs Foto sah, wusste ich, das ist die Person, die ich im Traum gesehen habe. Und deswegen entschied ich, ihn zu heiraten. 4 Jahre lang war die Verlobung und es war schwierig, einen Pass zu bekommen. Die politische Situation war sehr schwierig. Und Osman Sahib sah in einem Traum, wenn Mao sterben wird, und dann wird seine Ehefrau kommen. Damals war der chinesische Führer Mao Zedong noch sehr gesund. Und er schrieb Mao Zedong einen Brief. Er wollte einen Brief schreiben, er ging dorthin, um ihm diesen Brief zu schicken. Da kam die Nachricht, dass Mao Zedong gestorben ist. Und seine Ehefrau sagt, dass kurz danach ich meinen Pass bekam. Und sie sagt, als ich nach Hause kam mit dem Pass, es regnete sehr stark und davor war es sehr trocken gewesen. Es regnete so stark, dass großer Schaden entstand und dass viel Wasser kam und ein Mensch sagte zu ihr, wärst du doch vorher gekommen, damit wir den Regen vorher bekämen. Osman Sahibs Bruder gab mir einige Kleider und einige Flaschen Sojasauce und ich kam nach Karachi 1978 und Ahmed Mukhtar Sahib verlas mein Nikah und war auch mein Wali. Und dann mussten wir in die chinesische Botschaft. Als wir mit dem Zug unterwegs waren, wo Männer und Frauen getrennt saßen, da entschied man, dass wir uns an der Bahnstation treffen würden, wenn alle aussteigen würden. Sie sagte, ich war neu, als ich dort saß. Und alle Reisende ausstiegen, dachte ich, dass das die Station ist. Aber ich stieg aus, aber merkte, dass der Zug wieder weiterfährt. Aber es war schwer, wieder aufzusteigen. Sie sagt, ich war sehr besorgt. Und ein Polizeioffizier sah mich und rief mich und schickte mich zur chinesischen Botschaft. Ich hatte einen Mantel und Niqab an und die Botschafter glaubten nicht, dass ich eine Chinesin bin, weil ich hatte einen Niqab an. Und sie wollten, dass ich eine chinesische Zeitschrift vorlese. Dies tat ich. Dann wurde ein Taxi gerufen. Das ist eine lange Geschichte. Und auf irgendeine Art und Weise ging sie
kam sie dort an. Ein Ahmadi sah sie, ein Taxifahrer. Er war sehr verwundert. Er sagte, dass ich noch nie eine solche junge Frau auf diese Art und Weise gesehen habe, dass sie dort herumläuft. Und deswegen half er ihr. Und das war der Anfang des Lebens, sagt sie. Sie schreibt über Osman Sahib, dass er ein sehr guter Ehemann war. Er war mein Lehrer, mein spiritueller Lehrer. Er lehrte mir das Namaz und lehrte mir das Bajamat Namaz auch zu Hause. Stundenlang lehrte mir die arabischen Wörter des Namaz. Und er lehrte mir Strophe für Strophe und Zeile für Zeile des Namaz. Und dass ich lernen soll. Und gab mir ein Gebetsbuch, das ich bei mir haben sollte. Und dann in 6 Monaten lehrte er mir das Qaida. Und dann lehrte er mir den Heiligen Koran mit der Übersetzung, damit mein Interesse geweckt bleibt. Er war ein sehr geduldiger Mensch. Mit Beispielen versuchte er mir den Heiligen Koran zu erklären. Er sorgte sich um die Verwandten, kümmerte sich um die Mutter von mir. Sie sagt, es gab auch Zeiten, wo wir nur eine Flasche Milch hatten und auch diese gaben wir unserer Mutter. Und er hat seine Mutter Chini Saab hat seine eigene Mutter auch ihr sehr gedient und nahm sie immer auf Reisen mit. Sein ganzes Leben widmete er der Arbeit. Als er gesund war, arbeitete er bis spät in die Nacht, manchmal bis morgens im Büro. Zu Hause kümmerte er sich um die Erziehung der Kinder. Er hatte kein Interesse an weltlichen Dingen. Er war ein sehr einfacher Mensch, was seine Kleidung und Essen anbelangt. Die Tochter schreibt, mein Vater hatte Dr. Kuratulan ist die ältere Tochter, und sie sagt, dass es sehr schwierig ist, in Worte zu fassen, wie er war. Er war ein sehr liebevoller Mensch und ein sehr fleißiger Mensch. War immer voller Hoffnung, ein demütiger Mensch. Er hat uns Kindern und auch den Schwiegerkindern immer mit ihnen diskutiert, sehr offen diskutiert und geredet. Und er sagte, der Sinn eures Lebens, warum Allah euch hierher geschickt hat, ist, dass ihr Tabligh machen sollt, vor allem chinesische Leute sollt ihr zum Islam einladen. Und er sagte, was Spiritualität und Moral ist und dass wir darin Fortschritte machen müssen. Und er sagte oft, dass die Menschen durch euch sehen müssen, dass Gott vorhanden ist, denn diejenigen Kinder, die auch an Gott glauben, sie sind viel besser als Kinder, die nicht an Gott glauben. Er ermahnte sie auch, dass alles, was ihr beginnt, soll regelmäßig sein. Er hat uns nie mit Härte gelehrt, sondern immer mit Liebe. Und wenn er etwas hart war, dann war das im Gebet, dass er sagte, wir sollen im Gebet regelmäßig sein. Und er hat uns immer 5-mal am Tag in die Moschee mitgenommen, gab uns in den Ferien ein Buch, das wir lesen sollten und prüfte uns dann. Dann schreibt sie, dass er Kashtienu, die Arche Noah, eine sehr alte Ausgabe uns gab und sagte, dass wir dies in Urdu lesen sollen, weil es nicht so schwer ist wie andere Bücher. Und er sagte, es ist das erste Buch von Arche Noah, was ich in der Jamia Ahmadiyya gelesen habe. Auch über die Parda hatte er immer die Sorge, wenn sie die Uni besuchte, soll sie Parda machen. Und wenn es
wenn sie es ablegen muss, dann sagte sie, dass nur zu bestimmten Zwecken, also Musi Rabi hat er gefragt und um Erlaubnis gebeten in der Uni, mit der Bedingung soll sie studieren, dass sie Parda macht, und wenn es irgendeinen Grund gibt, in der Klasse abzulegen, dann darf sie sich nicht schminken. Und danach soll auch sofort das Kopftuch getragen werden. Und die kleine Tochter Munazza sagt, dass er immer sagte, ihr solltet versuchen, bis zum Mond zu kommen. Also das heißt, ihr sollt hohe Ziele haben und ihr werdet Sterne mindestens erlangen. Und neben den 5-maligen Gebeten motivierte er uns zum Tahajjud und er weckte uns zum Fajr, indem er Wasser auf unser Gesicht sprenkelte. Und er ermahnte uns, die Bücher des Weißen Messias und der Khulafa zu lesen. Und er arbeitete stundenlang und gab uns stundenlang Antworten auf unsere Fragen. Und er war nicht bei Kleinigkeiten von uns genervt, niemals. Und das ist ein Vorbild für die Eltern. Und er sagte, die Fähigkeiten, die Allah euch gegeben hat, die sollt ihr nutzen und einsetzen und nie verloren gehen lassen. Und ihr sollt alles für das Wohlgefallen Allahs tun. Er sagte, das spirituelle Leben ist wie eine Treppe. Aber manchmal muss man heruntergehen und dann wieder hochkommen, um neue Höhen zu erklimmen. Und sie sagt, dass er uns Demut lehrte und dass wir anderen Menschen mehr Rechte geben sollen. Als der Sadr Jamaat Islamabad war und die Heizung in allen Häusern installiert wurde, sagte er, dass bei uns zu Hause dies als allerletztes geschehen soll. Sein Sohn Daud Sahib, Dr. Daud, er sagt, dass mein Vater mir sagte, dass er ein Telegramm erhielt während der Jamia, als sein Bruder und sein Vater verstorben ist. Und er war in den Prüfungen beschäftigt und er sagte, dass dies wie eine Prüfung ist, wie die Jamia-Prüfung. Und er gab alle seinen Prüfungen und verschwendete keine Zeit. Sein Sohn schreibt, dass er einen Eifer für das Tabligh unter den chinesischen Menschen hatte und er immer Tabligh machte, und wenn er im Rollstuhl war und nicht laufen konnte, kam er im Rollstuhl und wollte auch Bücher in seinem Rollstuhl mitnehmen, um diese zu verteilen. Er sagt, als ich noch klein war, ging ich in das Büro und wollte einen Stift haben. Er erlaubte mir nicht, Stifte aus dem Büro zu nehmen. Und er sagte zu meiner Mutter, kauf ihm neue Stifte, damit er malen kann. Und wenn ich etwas kopieren sollte, dann sagte er, dass ich mein Papier von zu Hause mitbringen muss. Und der Sohn sagt über ihn, er ermahnte uns, dass wir die Attribute Gottes lernen sollen, welche Attribute Allah besitzt. Er hat in der chinesischen Sprache ein Gedicht geschrieben, wo er 100 Namen Allahs geschrieben hatte, und das las er jeden Abend. Und wir hatten den Wettbewerb, dass wir die Namen Allahs lernen sollen, und er gab uns Preise dafür. Vor einigen Monaten, 2-3 Monaten, kam er, um mich zu treffen, mit seiner Familie. Und sein Schwiegersohn sagt, dass er mir 3 Punkte gab. Er sagte, ich werde nicht reden können, aber du sollst für mich reden. Und die 3 Punkte waren, ich bin schwach geworden und kann nicht aufstehen. Deswegen sitze ich im Rollstuhl und ich möchte mich dafür entschuldigen.
Er hatte so einen Respekt vor dem Khilafat. Und er sagte, beten Sie für mich, dass ich bis zum letzten Atemzug Tabligh machen kann und erlauben Sie mir dies weiterhin zu tun. Und dann sagte er, ich kann nicht ins Büro gehen, erlauben Sie mir, dass ich von zu Hause aus arbeiten darf. Er war nicht zu Hause und tat nichts, sondern arbeitete ständig, auch von zu Hause aus. Als er Hajj machte, sein Schwiegersohn war auch mit ihm, dann sagte er, dass er seine Gebete in einem chinesischen Gedicht verfasste. Und er sagte, ich habe dieses Gedicht geschrieben, damit ich auch weiterhin davon profitieren kann. Und einige Menschen fragten Usman Chinisab, was er denn schrieb. Und er sagte, ich bete für mein chinesisches Volk, dass Allah ihnen den wahren Islam beibringt. Diese Menschen fragten, dass ein solcher alter Mann, der keine Stütze hat und nicht mal laufen kann, er hat so eine Sorge um sein Volk. Chinisab schreibt in seiner Biografie, dass in China der Buddhismus und Konfuzianismus und Taoismus vorhanden ist und diese sich vereinigt haben, diese drei Religionen. Und es gibt Chinesen, die allen drei Religionen gleichzeitig folgen, aber sie haben eine eigene Religion gegründet mit diesen dreien. Und vor allem geht es dabei um Moral. Und Chinisab sagt, als 3 Interviews veröffentlicht wurden in 3 Zeitungen, gab es eine Gesellschaft von dieser neuen Religion und sie wollten, dass ich einen Artikel über die Moral des Islam schreibe und damit sie diese vergleichen können mit anderen Religionen und veröffentlichen können. Und ich schrieb einen Artikel und sie schrieben mir zurück, sagt Chinisab, sie haben einen wunderbaren Artikel geschickt über den Islam, wir sind ihnen sehr dankbar. Sie haben parteilos über den Islam geschrieben und ihre Diskussion ist sehr schön und es scheint, dass sie das Wissen über die Religion sehr gut angeeignet haben. Die Chinesen kennen den Islam nicht und der Grund ist, weil der Islam in der chinesischen Sprache nicht vorhanden ist. Und sie sind jetzt nach Singapur gekommen, um den Islam zu verbreiten. Damals war er Mubaligh in Singapur. Und sie sagten, dass nun der Islam in diesen Ländern Verbreitung finden sollte. Und die Menschen davon profitieren sollten. Ara Saifullah Sahib, der auch sein Klassenkamerad war, damals in der Jamia lernte, er sagt, er war sein Klassenkamerad und er sagte, Chinisab war mein Klassenkamerad und in der Jugend war er schon ein sehr aufrichtiger Mensch, der voller Schmerz betete und er fastete freiwillig und machte Nawafil, war immer in der Lobpreisung Gottes versunken und er war sehr dankbar aufgrund der Ahmadiyyat, dass diese ihm gewährt wurde und zeigte immer Aufrichtigkeit und Gehorsamkeit. Er sagt, dass er während der Schulzeit manchmal weinte während der Studienzeit aufgrund von Einsamkeit und dass seine Eltern nicht bei ihm waren und er betete zu Allah für seine Ziele. Und er sagt, auch diese Tatsachen, Khalid Saab schreibt, diese Ereignisse sind für mich bis heute ein Vorbild. Und alles, was er damals von Gott verlangte,
Allah akzeptierte seine Gebete durch die Segnungen der Ahmadiyyat und gab ihm alles und gab ihm viel Barmherzigkeit und Liebe. Und auch die Menschen profitierten von seinen Gebeten. Er sagt, Maulvi Ghulam Rasul Sahib Rajeki, Abdul Latif Sahib Bhalpuri, Sayyid Awal Hassan Sahib und andere Busurgan habe ich getroffen und um Gebete habe ich sie gebeten und gesehen, wie diese in Erfüllung gehen. Und er sagt, dass ich bezeugen kann, dass die Leidenschaft im Gebet und Schmerz im Gebet und die Akzeptanz der Gebete, dass solche Menschen, die ich eben genannt habe, dass die auch im Wesen von Usman Chini Sahib sich widerspiegelten. Und er sagt, ich habe persönlich gesehen, wie seine Gebete in Erfüllung gehen. Dann schreibt er, er sagte immer, dass wir beten sollen, hatte eine große Weitsicht und er war sehr vorsichtig, was es den Respekt anging und was die Vorschläge für die Nizam Jamaat angeht. Er hatte eine vollkommene Bindung mit dem Khilafat und dankte immer der Güte des Khilafat. Wenn immer jemand um Dua bat, sagte er, habt ihr Khalifat al-Masih geschrieben? Der Sadr Jamaat von Islamabad, Dr. Rizwan Sahib, sagt, dass seine Liebe zum Gebet so stark war, dass er die wenigen Minuten, die von zu Hause in die Moschee eigentlich waren, die wurden ihm so lange, dass er so oft Pause machen musste, aber ich habe nie gesehen, dass er das Namaz Jama macht. Als einmal zwischen Maghrib und Isha sehr wenig Zeit war, sagte ich ihm, gehen Sie doch nicht nach Hause, bleiben Sie doch in der Moschee oder machen Sie Jama. Da sagte er, wenn ich laufe, dann kann ich mich gesund halten und dann kann ich auch den Lohn bekommen, von zu Hause in die Moschee zu kommen. Rashid Bashiruddin Sahib aus Mosambik schreibt, dass seine Gebete auch die Nicht-Ahmadis und Ahmadis bezeugt haben. Als er Murabi in Karachi war und Big Road gegründet wurde, gab es Nicht-Ahmadis, die zu ihm kamen und Rat einholten und sagten, dass wenn wir ihm folgen, dass es Segnungen gibt. Und wenn Chini Maulvi Sahib für uns betet, dass viele Dinge in Erfüllung gehen. Und dieser chinesische Maulvi von Karachi sozusagen, in Anführungszeichen, war eine Segnung für die Menschen dort. Und die Nicht-Ahmadis sprachen oft über ihn. Und er sagt, dass Chini Sahib seiner Mutter sehr diente. Und wenn seine Mutter ihn manchmal mit ihm schimpfte, liebkoste er sie und tat alles für sie. Und ihm kümmerte es nicht, wer um ihn herum ist. Das war eine sehr schöne Liebe, die er besaß zu seiner Mutter. Januf Muhammad Sahib aus Kirgisistan schreibt, dass ich Usman Chow Sahib 1994 während einer Reise im Flugzeug traf und ich wusste nicht, dass er ein Muslim ist oder ein Gelehrter der Ahmadiyyat ist, aber als er im Flugzeug war, machte er Bismillah. Dann wurde mir klar, dass er ein Muslim ist und ich machte Salam mit ihm und wir stellten uns vor und wir fingen an zu diskutieren. Er fragte mich, kennen Sie die Ahmadiyya Muslim Jamaat? Ich sagte nein, ich kenne diese Jamaat nicht. Und dann fragte er mich, lesen Sie die Übersetzung, chinesische Übersetzung des Koran? Und er sagt, ja.
Und er fragte, wie viele Übersetzungen kennen Sie? Und sagte, ich habe alle Übersetzungen gelesen. Usman Saib sagte, kennen Sie die Übersetzer? Er sagte, ja, ich kenne sie. Usman Saib sagte, einer dieser Übersetzer heißt Usman Chau. Kennen Sie ihn? Ich sagte, ja, ich kenne ihn. Aber ich habe noch nicht seine Übersetzung gelesen, noch habe ich ihn getroffen. Und er fragte mich, woher kennen Sie Usman Chau? Er sagte, ich weiß nur, dass er ein großer Gelehrter ist und den Heiligen Koran übersetzt hat. Aber ich habe ihn noch nie gesehen. Und dann sagte er, ich bin Usman Chau. Ich konnte nicht glauben, dass ich gerade dabei war, Usman Chau zu treffen. Und er gab mir seinen Kontakt. Und ich gab ihm auch meine Nummer. Nach 1-2 Tagen rief er mich an, Genie Saib, und sagte, er möchte mich treffen. Und ich konnte mir das gar nicht vorstellen, dass ein solch großer Mann mich treffen wollte zu Hause. Ich empfing ihn zu Hause und mit ihm waren auch 2 pakistanische Freunde. Wir diskutierten 10 Minuten, dann lud er mich in ein Restaurant ein und ich sagte, Sie sind ein Gast und ich sollte Sie einladen. Er sagte aber, Sie sind Student und ich bin älter und wie ein Vater. Deswegen lade ich Sie ein und wir gingen in ein Restaurant und aßen. Und er sagte, ich ging einmal, um ihn zu treffen, in der Central Bank. Und Usman Chau Sahib erklärte mir Dinge und ich antwortete genauso, wie es andere Muslime taten. Und Usman Chau Sahib sagte mir die richtigen Antworten über diese Fragen. Und ich hatte nicht die Worte, um mich zu bedanken, denn diese Antworten hatten einen tiefen Eindruck auf mich hinterlassen. Und er lehrte mir die Übersetzung des Heiligen Koran. Und er gab mir die Übersetzung des Heiligen Koran und andere Bücher und sagte, ich soll diese lesen. Und ich soll ihm schreiben, wie ich diese fand. Er sagte, ich las diese Bücher. Und ich wusste nicht, was das Bett ist. Später machte ich das Bett. Und er schreibt, dass ich das immer als eine große Ehre empfunden habe, die wahre Jamaat des Imam Mahdi kennenzulernen. Die Menschen haben über seine Erhörung der Gebete viel geschrieben. Shah Sahib schreibt, einmal reisten wir mit dem Zug von Rabwa nach Karachi und es waren 60 Kinder, Atfal, die mit dabei waren. Und wir machten das bei Jamaat Namaz und die Nichtahmadis erfuhren dass dies Ahmadis sind. Und daraufhin fingen die Maulvis an, Reden zu halten, dass man gegen sie vorgehen soll. Und wir waren sehr besorgt. Usman Chinisab war auch dabei. Und es gab verschiedene Sicherheitsmaßnahmen, die Menschen machen sollten. Und Chinisab sagte, gib mir auch eine Verantwortung. Und ich sagte, gehen Sie nach oben und beten Sie. Und die Maulvis wollten nach Multan, wenn sie in Multan ankommen, gegen uns vorgehen. Und Multan ging vorbei und die Maulvis blieben ruhig. Und der Maulvi schlief. Er wollte eigentlich in Multan raus, aber er schlief so fest ein, dass auch die Multan vorbeiging und er nicht aufwachte und erst später aufwachte und deswegen wurden wir gerettet. Adnan Zafar Sahib sagte, dass ich nicht arbeiten konnte und man ihm sagte, dass sie hier nicht arbeiten können, 3-4 Monate lang. Ich war sehr verzweifelt. Einmal
ging ich nach Islamabad zu Chini Sahib und er ging nach Hause nach dem Gebet. Ich berichtete ihm über mein Problem und er betete dort und er betete voller Schluchzen, voller Weinen und ich war sehr verwundert und hatte Angst, dass er für mich so viel betet und dass ich ihm so viel Schmerzen bereitet habe. Und am nächsten Tag rief mein Anwalt bei der Behörde an und ein Direktor ging ran und er erklärte ihm das Problem. Der Direktor sagte, er soll mich morgen treffen. Ich ging ins Büro. Mr. Richard hieß er. Als ich die Rezeption besuchte, sagte ich, dass ich ihn treffen will. Und die Rezeptionisten sagten, das ist ein großer Offizier, der wird dich nicht treffen. Was möchtest du denn? Ich sagte, nein, er hat mich gerufen. Er hat mich heute gerufen, aber niemand wollte ihm Bescheid geben. Dann wurde eine Person, willigte ein und sagte zu Mr. Richard, dass ich kommen sei und kam und holte mich ab und schaute alles nach und rief seinen Sekretär und gab ihm einen Brief, dass sein Pass okay ist, und dann begleitete ihn nach draußen und das ganze Personal schaute zu, wie das so ein großer Offizier rausgekommen ist und ihn dort hinausführt. Was sollte ich ihm denn sagen? Sagt er, ich wusste, dass dies die Gebete von Usman Jausab waren, die diese Aufgabe, die 4 Monate lang nicht zu Ende ging, erfüllten innerhalb von eines Tages und ein großer Offizier dabei half. Es gibt unzählige Ereignisse, die man gar nicht alle aufzählen kann. Es gibt nur einige, die ich auswähle. Sayyid Hussain Ahmed Sahib Murabbi Silsila schreibt, wir hatten ein wöchentliches Ijlas und wir hatten keine Autos, fuhren mit dem Bus und wir dachten, dass wir mit einem Amla-Mitglied immer nach Hause gingen und warteten. Aber Osman Chinisab wartete nie und ging immer zu Fuß los. Oder wenn er den Bus bekam, dann nahm er den Bus oder jemand nahm ihn mit. Und da, wo er lebte im Mission House, war so viel Platz, dass einmal lud er uns ein und wir fragten ihn, wo wohnen Sie denn? Er sagt, das ist die Frauenhalle. Wenn die Frauen zum Gebet kommen, dann räume ich meine Sachen und wenn das frei ist, dann wohne ich hier. Er hatte einen sehr kleinen Ort dort, wo er lebte, mit viel Demut und Einfachheit. Bashir Arshad Saib hat mit ihm lange gearbeitet, im chinesischen Desk arbeitet er. Er sagt, ich habe 33 Jahre mit ihm gearbeitet. Und er war immer regelmäßig in den Gebeten. Wenn es regnete, schneite, was auch immer, er kam immer in die Moschee zum Gebet. Und er sagt, wir haben ihn gesehen, dass er so schwach war aufgrund seines Alters. Und die 2 Minuten Fußweg legte er in 15, 20 Minuten zurück, aber er kam immer in die Moschee. Er verrichtete das normale Tahajjud regelmäßig. Einmal, sagt er, hatten wir eine lange Reise gemacht in China und trafen dort auch die Ahmadis bis spät. Und ich dachte, dass wir nicht zum Tahajjud aufstehen können, aber morgens sah ich, dass Chini Sahib Tahajjud verrichtet. Es war kurz, aber er macht es immer regelmäßig. Chini Sahib hat es selbst auch geschrieben und er hat es auch geschrieben, Bashir Sahib, dass er nach Rabwa kam und sah, dass die Menschen beten, fasten und Allah ihre Gebete erhört.
Dies hat einen tiefen Eindruck auf ihn hinterlassen und er fing an, diesen Besurgs zu folgen. Und Khalifatul Masih Sani, Hazrat Khadim Sisani, Radhiyallahu anhu, konnte er sehen, und Mirza Bashir Ahmad Sahib und Mirza Sharif Ahmad Sahib Radhiyallahu anhu traf er. Maulana Ghulam Rasul Sahib Rajeki, Hazrat Mukhtar Shan Jahanpuri, Hazrat Muhammad Ibrahim Sahib Bakapuri, Sayyid Waliullah Shah Sahib etc. Das waren die Besurgs, die er immer traf und von denen er lernen konnte. Durch diese Gesellschaft hat Allah ihm die Möglichkeit gegeben, seine Persönlichkeit noch weiter zu entwickeln und eine Bindung mit Allah einzugehen. Und er sagt, dass er auch im Tabligh einen großen Eifer besaß. Er war ein sehr ruhiger Mensch, aber wir haben gesehen, wenn er Tabligh machte, hatte er einen großen Eifer und eine Kraft, und er redete stundenlang. Auch am Telefon fing er an zu diskutieren und wusste nicht, wie schnell die Zeit vergeht, und redete stundenlang und machte Tabligh. Er war sehr gastfreundlich, und sein Vater sagte auch, dass er auch sehr gastfreundlich war. Und er sagte, dass sein Haus ein Hotel war. Also das Haus des Vaters war wie ein Hotel, weil er so viele Gäste hatte. Und seine Ehefrau half ihm immer bei dieser Gastfreundschaft. Er achtete immer auf die Gefühle der Menschen, egal wie erschöpft er war. Wenn es ein Meeting bis nachts gab und einmal sagte er, dass sein Haus, jemand sagte, dass sein Haus in der Nähe ist, und Rashid Sahib sagte, wir dachten, er wird dem nicht zustimmen, aber er ging dorthin und er hatte dort auch für Essen gesorgt. Bis spät saß er dort, und nachts sehr spät um 1 Uhr kam er nach Hause, aber er wollte ihm diese Einladung nicht abweisen oder sagen, dass er schnell weg muss. Nasir Ahmad Badr Sahib Murabbi Silsila schreibt, dass als ich die chinesische Sprache lernen sollte, traf ich ihn, und dort konnte man in China Tabligh machen, und Usman Chini Sahib gab immer wertvolle Vorschläge, von denen ich profitierte. Er sagt, dass er mir auch Briefe schrieb und mir Tipps gab. Und wir haben tausenden Chinesen die Botschaft des verheißten Messias des Islam gegeben. Er sagt, dass überall über Usman Chini Sahib sehr respektvoll gesprochen wurde. Er gilt als großer Gelehrter dort. Und das, was er an chinesischer Literatur hinterlassen hat, wird ihn niemals sterben lassen. Es gibt ein Ozean von Wissen, was er mit der Übersetzung des verheißten Messias al-Islam an die Menschen gebracht hat. Und seine wunderbare chinesische Sprache hat auch eine sehr große Wirkung. Und er sagt, ich besuchte eine chinesische Schule, und als ich dort zum ersten Mal ging, gab es keine große Reaktion. Als ich nach ein paar Tagen wieder dorthin ging, waren alle chinesischen Muslime und Imam Sahib voller Liebe für mich. Und ich fragte einen Freund, was ist der Grund dafür? Als ich zum ersten Mal hier kam, waren sie nicht so liebevoll wie jetzt. Und ein chinesischer Freund sagte, die chinesischen Bücher, die sie gegeben haben, vor allem die Bücher des verheißten Messias der Islam, die Auswahl der Schriften, und diese lesen wir in der Freitagsansprache, und es ist wie, als ob wir in einer Trance verfallen, weil es so schön ist. Deswegen möchten wir, dass sie uns weitere Bücher geben. Er sagt, dass ich auch
das Dorf von Chini Sahib besuchte und seine Familie traf. Und Usman Cho Sahib wurde sehr respektvoll erwähnt immer und war immer sehr erfreut, wenn ich über Chini Sahib erzählte. Und die ganze Zeit, als ich da war, waren die Menschen sehr besorgt um mich und sehr gastfreundlich aufgrund von Chini Sahib. Nur deswegen, weil ich Chini Sahib kenne und ein Vertreter der Jamaat Ahmadiyya bin. Er sagt, dass die Übersetzung von Chini Sahib des Heiligen Koran sehr schön ist und jeder dies verstehen kann. Und das Niveau der chinesischen Sprache wird dort klar. Und es gibt auch andere chinesische Übersetzungen, aber die Übersetzung von Usman Cho Sahib ist in ganz China ein Zeugnis und ein Maßstab. Und viele chinesische Gelehrte sagen dies, die zwar die Lehren der Jamaat nicht akzeptieren, aber diese Übersetzung sehr schätzen und für das Verständnis des Heiligen Koran nutzen. Er sagte, einmal besuchte ich einen Ort und ein Busurg-Imam sah diese Übersetzung bei mir und er hat einen Glanz in den Augen und war sehr erfreut und sagte die ganze Zeit, ich habe diese Übersetzung die ganze Zeit gesucht. Können Sie mir diesen Heiligen Koran schenken? Und er sagte, ich hatte nur eine Ausgabe und ich sagte, dass ich Ihnen eine zuschicken werde. Er sagte, leihen Sie mir dieses Buch kurz aus, ich möchte es fotokopieren lassen. Und er hat über 450 Seiten fotokopiert und wollte er fotokopieren und deswegen gaben wir ihm diesen Heiligen Koran. Er war so erfreut und dankte uns, als ob er einen großen Schatz bekommen hat. Und sicherlich ist es ein Schatz, aber er war so erfreut. Er hatte bis zum Ende viele Kontakte dort. Auch die Mubalerin, die dort gelebt haben, haben dies geschrieben. Überall, wo wir in China gingen, überall wurde Chini Sahib mit Respekt berichtet. Zafrullah Sahib, der heutzutage in Pakistan ist, sagt, er war auch dort eine Zeit lang. Im Jahr 2004, als Chini Sahib nach Pakistan ging, von Islamabad nach Rabwa, in Kalar Kahar, zeigt er mir einen Ort, wo er während der Zeit in der Jamia ein Chilla machte, also sich zurückzog und betete und erzählte über die Erhörung seiner Gebete. Und jemand bat ihm um Gebete wegen Kindern, wegen Kindeswunsch, und er sah im Traum, Chini Sahib sah im Traum, dass in seinem Hause Zafrullah Khan Sahib schläft, und er sagte, Allah hat euch die Botschaft gegeben, dass ihr einen Sohn bekommen werdet, und sie bekam einen Sohn. Als er in Kalar sich zurückzog, ich weiß es noch, während der Zeit von Hazrat Rimsisani, wir waren sehr klein, einmal ging ich dorthin und in einem sehr kleinen Zimmer war er dort und hatte den Heiligen Koran und betete. Und auch wir Kinder baten ihn um Gebete. Und er lächelte und behandelte uns sehr liebevoll. Dr. Nuri Sahib schreibt, als man ihn im Jahr 2004 behandelte, vor 14, 15 Jahren, diagnostizierte man, dass er eine Herzkrankheit hat, die nicht behandelbar ist. Und Nuri Sahib sagt, ich war sehr besorgt. Außer Gebete hatten wir nichts, was wir machen konnten. Aber er sagt, solche Menschen können eigentlich sehr schwer überleben. Und das ist nur eine kurze Zeit, die man überleben kann. Aber Chini Sahib, durch die Segnung Allahs, sagt Dr. Sahib, ich bin sehr verwundert, habe ihn so oft getroffen, trotz der Krankheit. Er hatte zwar eine Schwäche aufgrund der Krankheit, aber diese Schwäche war kein Hindernis für seine Aufgaben, die er jeden Tag tat. Und er arbeitete bis zuletzt. Und
weder Arbeit noch Gottesdienste litten darunter. Einmal schneite es sehr stark und jemand schreibt, dass wir dachten, dass es so viel Schnee ist, dass man nicht mehr laufen kann. Und niemand wird in die Moschee kommen. Oder zumindest wird Chini Sahib nicht kommen können. Aber als wir dorthin gingen, sahen wir, dass dort Fußabdrücke waren. Und als wir drinnen waren, sahen wir, dass Chini Sahib in der Moschee ist. Ganz früh schon in der Moschee war, durch den Schnee und Tahajjud verrichtet. Ataul Mujib Rashid Sahib hat über ihn geschrieben. Eine sehr schöne Zusammenfassung hat er geschrieben. Er sagt, er hat eine Lücke hinterlassen und er sagt, ich dachte darüber nach, über die Besonderheiten von Chini Sahib, dass er ein Mensch voller Gebete war, der betete und trotz Krankheit die Moschee besuchte. Ein aufrichtiger Mensch, der allen Gutes tat, allen Gutes wünschte und gute Ratschläge gab. Ein sehr einfacher Mensch, ohne irgendwelche Oberflächlichkeiten, ein sehr gastfreundlicher Mensch, ein sehr fleißiger Mensch, trotz seiner Krankheit immer im Dienst an den Glauben beschäftigt, seine Arbeiten erfüllend, seine Aufgaben erfüllend, mit Aufrichtigkeit und Gehorsamkeit. Er hatte einen Eifer für den Dienst an den Glauben. Er war ein aufrichtiger Diener des Khilafat Ahmadiyya. Traf uns immer mit Aufrichtigkeit. Möge Allah seine Ränge, die Ränge von Usman Chini Sahib immer weiter erhöhen und seiner Ehefrau Geduld geben und auch alle beschützen, genauso seine Kinder mögen durch seine Gebete immer weiter vorangehen und seinen Fußstapfen folgen. Ich werde nach dem Gebet das Namaz Janaza verrichten, inshallah. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر